Die nächste Spende geht hier an unsere Gemeinde, unter anderem an die Gemeinde, und zwar an den Kinderhort Adlerhorst. Da muss ich mich mal konzentrieren, wie man das ausspricht. Also, Kinderhort Adlerhorst, wie der Name schon sagt, ist ein Kinderhort, wo die Kids nach der Schule eben hingehen können, Hausaufgaben machen, ein bisschen spielen und einfach ein bisschen Zeit miteinander verbringen können, bevor sie dann nach Hause kommen. Natürlich für berufstätige Eltern, die den ganzen Tag in der Arbeit sind, eine tolle Entlastung. Ja. Und da haben wir auch schon mal gespendet, ich glaube letztes oder vorletztes Jahr sind da schon 500 € hingegangen, dieses Jahr sind 700 € für den Kinderhort Adlerhorst.